Willkommen bei Adventures. Mein Name ist Christoph und heute möchte ich euch mit einem kritischen Update zur CES in Las Vegas 2026 beglücken. Die Messe läuft noch in den letzten Zügen, aber die wichtigsten Ankündigungen sind bereits raus und ich sag euch, in den Medien steht halt nur die halbe Wahrheit. Nvidia, AMD und Intel, das sind die Schlagzeilen, aber dahinter steckt eine viel größere Supply Chain, also Tier 2 und Tier 3 Zulieferer, die sonst niemand auf dem Radar hat. In den nächsten 20 Minuten will ich euch daher zeigen, welche Thesen ich gefunden und welche sich bestätigt haben, wo unter anderem wir auch falsch lagen und am wichtigsten, welche Hidden Champions jetzt auf dem Radar sein sollten. Nicht nur meinem, sondern auch eurem. Ein kurzer Disclaimer vorweg. Diese Analyse stellt keinerlei Anlageberatung dar. Alle Informationen basieren auf öffentlich verfügbaren Quellen. Eine Due Diligence ist eurerseits nochmal im Nachgang erforderlich. Der Informationsstand ist der 9. Januar 2026, somit auch alle eingehenden Informationen aktuell von diesem Tag vor der US-Markteröffnung. Das heißt auch hier nochmal, alle Informationen sind ausschließlich Informationen zu Bildungszwecken gewidmet. Keinem Kauf oder Verkauf von Instrumenten wird in irgendeiner Art und Weise Aufforderung geleistet. Und die ganzen Finanzinstrumente sind stets mit Risiken verbunden. Das heißt, jeder sollte sich selbst darüber im Klaren sein, welche Entscheidung er wann trifft. 5 kritische Erkenntnisse von der CES 2026 in diesem Jahr. Erstens, Vera Rubin ist in Produktion. Also Jensen Huang hat bestätigt, dass alle 6 Chips von TSMC angekommen sind und die Performance stimmt. Volumenstart ist das zweite Halbjahr 2026. Das ist somit fix. Zweitens, der 45-Grad-Moment. Huang hat auf der Bühne gesagt, dass Vera Rubin läuft auf 45 Grad warmem Wasser. Es benötigt keine Chiller, also keine Kühlung in dem Sinne. Dieser eine Satz hat Milliarden an Marktwert verschoben. Drittens, Samsung hat die HBM4 qualifiziert mit den höchsten Bewertungsnoten bei Nvidia. Massenproduktionen starten hier auch im Februar 2026. Das war wiederum eine Überraschung. Viertens, unsere CoWoS-Kapazitätsschätzungen waren zu hoch. Es sind 595.000 Wafer für Nvidia, nicht 800.000 wie initial geschätzt, aber es sind immer noch 60% der globalen Kapazitäten. Fünftens, Vertiv steht kurz vor der S&P 500 Aufnahme, bedeutet auch somit, wird in alle ETFs, die den S&P 500 irgendwie abbilden, aufgenommen. Prediction Markets zeigen aktuell 55% Wahrscheinlichkeit für Q1 2026. Das wäre, wie gerade eben schon kurz bestätigt, ein massiver Katalysator für Vertiv. Lasst uns direkt mal in die Vera Rubin Specs gehen und schauen, was bestätigt wurde. Wir haben 336 Milliarden Transitoren auf TSMC N3P bestätigt. Wir haben 288 GB HBM4 Memory in 8 Stacks bestätigt. Wir haben 50 Petaflops in FP4 Inference Performance bestätigt. Neu dazu sind die Erkenntnisse, dass die Memory Bandwidth, also die Speicherbandbreite bei 22 Terabyte pro Sekunde, das ist 2,75 Mal so wie vorher bei Blackwell. Auch was neu ist, der FV-Link 6 mit 3,6 Terabyte pro Sekunde bidirektional pro GPU. Und es gibt ein Naming-Update. Das heißt, das System heißt jetzt offiziell NVL72, also 72, nicht NVL 144. Nvidia zählt diese SXM-Module nicht die einzelnen GPU-Ds, also ist entsprechend Nvidia defined. Das Entscheidende dabei, alle großen Hyperscaler sind committed. Das heißt AWS, Microsoft Azure, Google Cloud, Oracle, alle haben für Halbjahr 2 in 2026 Deployments angemeldet. Microsoft spricht zudem von Fairwater AI Superfactories mit dem Zitat 100.000 Rubin Superchips, was uns aufhorchen lassen sollte. Layer 1 wäre in dem Sinne, CoWoS Packaging bleibt eben der kritische Engpass. Das brauchen aber dann letztendlich auch die Zahlen und das, was wir researched haben. Morgan Stanley Research zeigt beispielsweise, dass Nvidia 595.000 CoWoS Wafer für 2026 bekommt, 60% der globalen Kapazität. Es wurden seitens Morgan Stanley mehr geschätzt, war zu hoch, ist korrigiert, ist klar. Die Aufteilung von 510.000
Wafern von TSMC, 80.000 bekommt OSATs wie ASE. Der Rest verteilt sich auf Broadcom mit 150.000, AMD mit 105.000, Marvell mit 55.000, AWS mit 50.000. TSMC expandiert die Monatskapazität von aktuell 75.000 bis 80.000 Wafer hoch auf 120.000 bis 130.000 bis Ende 2026, sind grundsätzlich erstmal ein Plus von 60%. Hierbei die, Equipment Hidden Champions, ASMPT in Hongkong, allein 2015 Dezember 15 zusätzliche TCB-Tools verkauft, ist somit ein Sole Supplier bei einem Major OSAT. Besi in Amsterdam hat ein Hybrid Bonder Ledger, der Applied Materials gerade mal mit 9% einkauft. Das validiert eben so eine Art strategische Bedeutung. Und wir haben Kulicke und Sofa an der Nasdaq, die US-gelistete Alternative für eben institutionelle Investoren, die auch Bonding und CCB-Solutions anbieten. Layer 2, alles was Memory betrifft. HBM4 Memory ist der zweitkritischste Engpass und hier hat sich wirklich einiges getan. Der SK Hynix bleibt der Leader mit geschätzt 70% Marktanteil für die Rubin-Plattform laut der UBS. Die M15X Fab in Korea ist im Mai 2026 geplant fertig. Hoffen wir mal, dass es so bleibt. Micron bestätigt die 15.000 Wafer pro Monat HBM4-Kapazität ab Q2 2026. Yields sind besser als bei HBM3E. Und Piper Sandler hat das Kursziel auf $400 erhöht. Micron, genau, hatten wir schon. Jetzt die Überraschung, Samsung, Nvidia, Qualifizierung bestanden. Das heißt mit den höchsten Bewertungsnoten. Massenproduktion startet hier auch Februar 2026. Das war in unserer ersten Analyse noch als unter Evaluation markiert. Ist jetzt ein signifikanter Powershift. Die Zahlen zum Markt. HBM TAM wächst von 35 Milliarden 2025 auf 100 Milliarden bis 2028, was 40% CAGR betrifft. 100% der 2026er Produktion ist bereits unter Vertrag. Q1 2026, die DRAM-Preise sind plus 55 bis 60% Quartal zu Quartal, also QoQ, erwartet. Der Memory Supercycle ist demnach real, wenn man das so möchte. Storage war als Layer 3 der unterschätzte Supercycle und somit auch der unterschätzteste Gewinner in der CES-Woche. Jensen Huang hat auf der Bühne gesagt, jeder AI-Server braucht massiv mehr Storage und diese Schlagzeile oder diese Aussage hat bereits gereicht. Die Performance in der CES-Woche daher für genau solche Speicherunternehmen. SanDisk hat 28% zugelegt, Western Digital 17%, Seagate 14%. Für die Controller Hidden Champions kommen wir so ein bisschen mit auf Phison in Taiwan. Hat den E37T vorgestellt, der 14,7 GB pro Sekunde Lesegeschwindigkeit bei unter 2,3 Watt hat. Darunter eben neue Technologien für LLM-Workflows und Workloads mit 32 GB RAM statt 96 GB. Geht halt alles in zügiger. Silicon Motion an der Nasdaq arbeitet mit SM8466, was einen neuen PCIe 6.0 mit 28 GB pro Sekunde und 512 Terabyte Kapazität avisiert für Ende 2026. Die NAND-Preise sind kumuliert seit Juli um mehr als 60% gestiegen und 2026 die Produktion ist ausverkauft. Man verhandelt bereits über die 2027er Akkumulationen und Allokationen. Zu dem Thema Cooling, wer sind mehr oder weniger die Gewinner des No-Chiller-Paradigmas, was eben Jensen Huang wörtlich auf der CES-Bühne mit Vera Rubin läuft auf 45 Grad warmem Wasser, es werden keine Chiller benötigt, letztendlich von sich gegeben hat. Dieser Satz hat die ganze Investmentthese komplett validiert, das heißt Liquid Cooling ist erstmal nicht optional, es ist Pflicht. Somit haben auch große Gewinner hier wie Vertiv beispielsweise die Chance zu aktuell 55% die Aufnahme in den S&P 500 zu schaffen. Wahrscheinlichkeit dafür ist eben 55% in Q1 2026 laut Prediction Markets. Das Backlog von Vertiv liegt bei 9,5 Milliarden $. Barclays hat auf Overweight hochgestuft mit dem Ziel von $200. Schneider Electric an der Euronext, die Motive Air Akquisition ist abgeschlossen. Das gibt quasi End-to-End Liquid Cooling Capacities
Und Prognose für 2040, für die nächsten 2026 Jahre und Quartale. Sie wollen von 240 Kilowatt pro Rack in 2026 auf 1 Megawatt pro Rack in 2028 skalieren. Nvent Electric hat in der NICE plus 270% Data Center Orders in Q3 2025 bekommen, was ein plus 3,3 in der CES-Woche, also CES-Woche, während die Konkurrenz abverkauft wurde, bedeutet. Nvidia Partner Network ist Nvent zudem Mitglied. Das sind die aktuellen strukturellen Gewinner in diesem Kontext. Wo es Gewinner gibt, gibt es auch entsprechend Verlierer. Huangs No-Chiller-Kommentar hat so diese klassischen traditionellen HVAC-Aktien hart getroffen. Johnson Controls minus 2,6% in der CES-Woche, weil eben hohes Chiller-Exposure. Modine Factoring minus 7,2 zum Close, aber Intraday bis minus 21%, dann wieder leicht erholt. Märkte haben hier am aggressivsten reagiert wegen dem Air-Cooling-Fokus. Trane Technologies minus 2,5%, etwas besser gehalten, weil sie mit Liquid Stack bereits einen Fuß im Liquid Cooling haben. Das heißt, da ist Diversifikation bereits im Portfolio angekommen. Das strukturelle Problem bleibt jedoch, Vera Rubin Racks verbrauchen 190 bis 230 Kilowatt. Air Cooling funktioniert maximal bis 40 Kilowatt pro Rack. Das ist Physik, da gibt es kein Workaround für und jeder neue AI-Datacenter-Kunde braucht Liquid Cooling. Das sind keine zyklischen Kursverluste, das ist letzten Endes ein struktureller Shift. Layer 5 sind letztendlich die niemand sexy findet. Power Infrastructure ist das Thema, das eben niemand sexy findet, aber die Lead Times sind einfach brutal. Und die ursprüngliche Schätzung, die ich initial mal aufgelegt hatte, von 128 Wochen für Transformer war zu konservativ. Die aktuellen Zahlen sagen, Large Power Transformers brauchen bis zu 210 Wochen, das sind 4 Jahre. Generator Step-Ups 143 Wochen, Standard Transformer 120 und Switchgear 90 plus Wochen. Die Preise sind 4 bis 6 Mal höher als 2020 oder beziehungsweise als vor 2020. Nvidia hat auf der CES entsprechende Partnerschaften angekündigt. Unter anderem arbeitet Nvidia mit ABB zusammen an 800 Volt DC-Architektur für eben die 1 Megawatt Racks in 2028. Eaton entwickelt die 800 VDC-Referenzarchitektur für AI Factories plus eine neue $50 Millionen Facility in Virginia. Und Schneider liefert ein EcoStruxure und die Galaxy VXL UPS mit 52% Platzersparnis. Eaton ist hier am besondersten bzw. am interessantesten für uns. Die Boyd-Akquisition für $9,5 Milliarden schließt ins Q2 2026. Das bringt ganzheitlich erstmal Liquid Cooling ins Portfolio. Daher wurden auch Kursziele von $340 bei Wells Fargo und $432 bei RBC ausgerufen. Robotics war das zweitgroße Thema auf der CES 2026. Boston Dynamics hat die Produktionsversionen von Atlas vorgestellt. Das heißt, auch dort haben wir einen Haufen Specs, 56 Freiheitsgrade, 50 Kilogramm Hebekapazität, 4 Stunden Akkulaufzeit mit Hot Swap, geschätzter Preis $140.000 bis $150.000. Die ersten Auslieferungen gehen an Hyundai, Aramark und Google DeepMind. Die neue AI-Partnerschaft steht. Aber Atlas war nicht allein auf der CES. Wir haben noch weitere Robotics gesehen, das heißt Unitree G1 für unter $20.000, der AGI-Bot für A2 für 10.000, über bereits 5.000 Stück sind bereits ausgeliefert. Der X1 Neo für $20.000 oder $499 im Monat als Subscription. Figure AI mit dem BMW Partnership sowie Qualcomm Chips ist ebenfalls vorgestellt worden. Eine M&A News, also eine Merger and Acquisition News. Mobileye kauft das israelische Startup Menti Robotics für $900 Millionen. Das ist ein strategischer Einstieg vom Autonomous Driving in Humanoid Robotics. Der Markt grundsätzlich explodiert. Transforce prognostiziert 50.000 plus humanoide Units für 2026. Das wären grundsätzlich erstmal über 700% Wachstum. Wer profitiert von der Robotics-Explosion? Grundsätzlich erstmal die Zulieferer in der Value Chain. Da haben wir quasi die Actuators und Gears. Hyundai Mobis an der Korea Exchange bestätigt als Atlas Actuator Supplier. Vorteil dabei, Hyundai Motor Group besitzt Boston Dynamics, das ist eine vertikale Integration.
Harmonic Drive in Japan, das heißt der Ticker ist 6324 an der Tokyo Stock Exchange. Die Strainwave Gears sind der Industriestandard und sie machen 36% der Aktuarkosten aus. Es gibt hier keinen vergleichbaren Wettbewerb, der diese Präzision aufweist. Harmonic Drive SE in Deutschland, HDSY und Xetra, die EU-Alternative für eben das europäische Portfolio. Dann haben wir noch zwei weitere in Rare Earth und Magneten oder Magnets. Hier wird es geopolitisch interessant. China kontrolliert an der Stelle über 90% der Veredelungskapazitäten. MP Materials an der NICE mit dem Ticker MP ist der einzige vertikal integrierte US-Producer. Mining in den Mountain Pairs, Veredelung und Magnetproduktion in Fort Worth. Das Department of Defense hat $400 Millionen für einen 15% Stake investiert. Apple hat einen $500 Millionen Deal entsprechend für die Magnete abgeschlossen ab 2027. Die Aktie hat jetzt bereits 2025 zwischen 230 und 270% zugelegt, aber mit dem Department of Defense Backstop und der Apple-Validierung ist das Risiko-Rendite-Profil sehr attraktiv. Lynas in Australien ist der größte Non-China-Producer und hat US Heavy RE Separations, welche in 2026 entsprechend startet. Kupfer ist an der Stelle auch klar das Meta-Play für die gesamte AI-Infrastruktur. Die Preisziele für Kupfer, JP Morgan ruft aus Q2 2026 $12.500 pro Tonne, was bestätigt ist. Citi Bull Case ist $15.000 pro Tonne und aktueller Preis ist bei rund $11.000. Warum das Ganze? Naja, wir haben Demand-Drivers, die da zugrunde liegen. 27 bis 33 Tonnen Kupfer pro Megawatt Datacenter-Kapazität. Datencenter-Kupferbedarf 2026 wird geschätzt auf ca. 475.000 Tonnen plus 110.000 Year-over-Year. Dazu die Grasberg-Mine. Die zweitgrößte Kupfermine der Welt ist wegen Force Majeure bis 2026 geschlossen. Das verschärft das Angebot, weil der Demand zurückbleibt. Weil die Möglichkeiten zurückbleiben, die Liefermöglichkeiten. Freeport McMoRan an der NICE hat daher plus 4,78% in der CES-Woche zugelegt. Das ist der größte US-Kupferproduzent, hat eine EBITDA-Prognose von 12 Milliarden in 2026, 15,5 Milliarden plus für 27 und 28. Southern Copper an der NICE plus 3,7% in der CES-Woche, hat niedrige Produktionskosten und die größten Kupferreserven. Für ein entsprechend diversifiziertes Exposure kann man an der CopperX ETF an der Nasdaq in das Depot legen. Jetzt zu meiner Lieblingskategorie, auch im Unterblick der Zeit oder Anblick der Zeit. Das sind die Unternehmen, die von 3 oder mehr Megatrends gleichzeitig profitieren können. So, Micron haben wir gerade an der Nasdaq gelistet. Wir haben Exposure 1, was die HBM4 Memory betrifft. Wir haben Exposure 2, was die NAND Storage Supercycles betrifft. Und wir haben Exposure 3, was Server DRAM betrifft. Wir haben 100% der 2026er Produktion ist unter Vertrag und Piper Sandler hat das Kursziel auf $400 gehoben. Schneider Electrics, Ticker SU an der Euronext. Wir haben Exposure 1, Liquid Cooling durch Motivair. Wir haben Exposure 2, Power Distributions. Wir haben Exposure 3 als Transformer und Nvidia-Partnerschaft als Grundlage. Vierfach Exposure auf die gesamte Datacenter-Infrastruktur. Wir haben selbiges Vierfach Exposure für Eaton, also Ticker ETN an der NICE, für Exposure 1 Transformation, dann UPS-Systeme, Switchgear, Liquid Cooling durch eben diese Boyd-Akquisition. Kursziele sind aktuell $340 bis $432. Vertiv, Ticker VRT an der NICE. Hier haben wir einmal Liquid Cooling als Leader, das Exposure 1, die UPS-Systeme, Thermalmanagement und gegebenenfalls den Katalysator durch die Aufnahme in den S&P 500. Zum Abschluss mein Conviction Ranking nach CES 2026. Nummer 1, Vertiv. Die S&P 500 Aufnahme steht bevor und Liquid Cooling ist ein Strukturgewinner. Nummer 2, Micron. Triple Exposure validiert, 100% ausverkauft für 2026, $400 Kursziel. Nummer 3, Schneider Electric. Triple Exposure bestätigt, Motivair Integration läuft. Nummer 4, MP Materials. Der DoD Backstop plus den Apple Deal. Robotic Demands sind Katalysatoren. Nummer 5, ASMPT in Hongkong. Sole Supplier Status Record bei TCB Orders.
Emerging Opportunities, wo man ein Auge drauf halten sollte, ist AVR-Technologies, NVIDIA Drive Hyperion Selection plus 151% Year over Year. Und natürlich Samsung, HBM4 Qualifizierungs-Turnaround, über 150% EPS-Wachstum erwartet. Wen man meiden sollte, Johnson Controls, gerade wegen dieser Chiller-Obsolenz des Risikos, was eben bestätigt wurde, und Modine, was eine sehr starke Air-Cooling-Exposure, höchster CES-Sell-Off in der entsprechenden Woche war. Ich hoffe, ich konnte mit diesen Informationen euch etwas Licht ins Dunkel bringen, wie die CES so aus Marktsicht gelaufen ist für den Markt. Würde mich über Feedback, Kommentare, ein Like, ein Abo und natürlich einen Daumen hoch entsprechend freuen. Ihr findet auch entsprechende Systeme auf TradingView, die mir tagtäglich helfen, meine Signale zu erzeugen oder entsprechende Regime-Shifts zu analysieren. Passt gut auf euer Geld auf. Ich freue mich auf das nächste Mal, wenn ihr wieder dabei seid.